You're the next killer Ah je Hey, Kinders, was geht bei euch ab? Feiern wir hauen, Alter? Ich warte, oder was? Ich habe neue Sachen, Kinder. Erstens, eine neue Festplatte. Ich hab's endlich geschafft. Ja, ja, ich hab's geschafft. Ich kann jetzt immer mit 60 FPS aufnehmen. Und ich hab ein ultrales Elmier, habt ihr gemerkt? Papp, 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 papp. Ich hab ein neues Headset. Guck, hat mir meine Girlfriend geschenkt. Und sie hat noch was anderes gekauft. Sie hat dann mitbekommen, dass ich, oh mein Gott, dass ich mit meiner Maus über'm strugglen war. Und schaut, jetzt hat sie mir diese Maus geholt. Guck mal, die leicht jetzt sogar. Ja, da ist ein Adler drauf. Das muss ein Goodie sein, he? Hey, Alfredo, hör auf, Pappino. Die Zombies, sie kommen. Nein! Mein Freund, you will never leave. Hey, that is yellow, mein Freund. You stay A, you protect A, the rest go B. Okay, good. Okay. Oh my God. Do it for Allah. Oh, for Allah. Oh, no, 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 no. Oh, this is weird. Killer, you hear me? You say my name again, I'll fucking kill you. What? You mean Charlie? No. What the fuck? What the fuck was that? That is your evil laugh, my friend. Yes, do it again. It gets me whole of me. Blue blue, here. Kill her, my friend. Yeah. I will fucking end you. No. Whoa. Also, irgendwie sieht das schlecht aus hier. Das sind ja ganz lustige Leute, wirst du, aber hm. Oh, thank you, my friend. Thank you, Saul. Give me a kiss. You're the next killer. Ah, je. Ach, ja, und da. Ich wollte gerade sagen, nö, die mache ich jetzt noch kaputt, aber, hm. Aber Anna habe ich noch umgepumpt. Shit, shit, bang, bang. Ich renne, mache hier irgendwie scheiße. Ich lasse mich aber auch von den Schnuckiputzis hier zur Art ablenken, weil die einfach so goldig rumspitzen. Ähm, ich muss hier mal echt ein bisschen Obacht geben. Vielleicht verliert er jemand seine Waffe, dann habe ich schon mal eine. Ich wollte fucking Bark. Wow. Was habe ich getan? Das war ganz schön unüberlegt. Das Spiel hat sich einfach minimiert. Tuna frickt. Kann ich mich vielleicht aktualisieren irgendwann? Fick dich, Tuna. Are you willing to f-ass me? Nein, noch zu zwei. Oh Gott. Gut, dann. Heavy P. Das war das aufregend, Kinder. Ruhe im Lade, du gebracht, wich? Mit meinem Mie. Oh my God, oh my God. Hey. Bombay? Yes. Yeah. I'm so fucked. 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 What? Oh my God, I'm so sorry, man. Killer, you crack me up. Kiehlte mich einfach, die Schweine. Also, das ist ja wohl ein ganz großes Stück. So ein großes Stück ist es. Ach, komm doch, mach so eins draus. Merkt ihr, was hier das neue Equipment ganz schön reinhaut hier in die Runde? Hm, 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 hm. Ich kann nämlich jetzt wieder hören, wo die Gegner sind, hm? Guck nicht, davor nicht. Davor habe ich es immer nur erahnt. Durch die Vibrationen. Aus dem Kopfhörer. All right! All right! Bombay, bombay. Ich weiß es, Bitch. Ich weiß es, weil ich bin so fucking gut. Ich weiß es. Wie, was, wo? Es waren immer noch alle fünf. Männer, lass heute nicht machen. Komm mal, Achtung. Oh, shit. Enner. Ich habe schon enner geschossen. Mit der Waffe von Tricky. Habe ich enner kaputt geschossen schon. Enner. Es ist doch schön, nicht zu treffen. Ich liebe es. Er kommt einfach her. Nein! Scheiße. Ich weiß, das war behindert. Ja, ja, ist schon gut. Ja, Panik bekommen. Panik. Ich dachte, es wäre nur noch Bombay und ich. Und ich wollte einfach, dass er blenden kann. Aber ja, weißt du, manchmal müssen wir dich halt auch immer in die Hose machen, weil so eine Geschichte, weil sonst war ich halt den ganzen Tag die Hose voll. Ja? Da macht auch keiner weg. Oh, nice, Leute. Oh, nice. Ey, hier ist einer. Oh, wir haben mich zuerst zieht, Mann. Mann, wir haben mich zuerst zieht. Ich habe gerade nicht geblickt, ey. Mal gucken, wie ich damit gekillt habe. Boah, schon 16? Alter, ich bin voll gut irgendwie, hä? Lass den da lieber stehen. Scheiße, schruttelndödel. Boosted on side. On side B. Be long, be long maybe? Oh. Well, shit. Throw in the flashback. Come in, come in, come in. Wow. Wow. What the fuck? Leute, es sind immer noch drei. Hey, das wird so ein ekliger Lucy, aber immerhin war es lustig. Immerhin war es lustig. Killer, mein Freund. Wann bist du 2013? Nein. Wann bist du 13 Jahre alt? Nein. Ist 13 dein glücklicher Nummer? Holy fuck. Yes. Did you see this? Yes, we got fucked. Very big, very hard. I don't like it. It was big black cock. Ich glaube, das ist das erste Mal im Matchback ein Spiel, dass ich oben bin. Und wir verlieren. Das ist ein Zeichen. Langsam finde ich dir leid in meinem Skill. Nivea. Hm? Nivea came, hä? Goodbye. Oh Gott, ich wollte gerade noch fragen, kann man von hier oben rechts auch kommen? Oh Gott. Micky schafft's. Micky, der schafft's. Wenn der Ends kann, dann schaffe. Das kann er. Der schafft's. Gehen wir vielleicht auch? Die Ficke. Du kleiner Ficke hast mich auch geschossen. Yes, my friend. Nice, my friend. Yeah, my friends. Oh no, you're dead. I tell you at work, you don't believe me. Where is the bomb? Bambi. Purple. Oh my God. Oh my God. Can you protect me, please? For sure. Oh oh. Aber immerhin mal ganz oben im Spiel, nicht wahr? Guck mal, ich hab 20 Kills gemacht. Wow, shit, son. Ich weiß, ich weiß. Ja, der Hopp hat wieder Spaß gemacht, hier zu spielen. Ich wünsche euch noch eine schöne Zeit, je nachdem wann ihr das jetzt eben guckt. Bis dann. Abonnieren, favorisieren, Daumen hoch. Da, da trams ab, do. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da Bis zum nächsten Mal.